Also die nächste Aufgabe. Was? Ich hab's immer noch nicht verstanden. Akagi, warum hast du dich entschieden, mit mir auszugehen? Ryoko-chan, du sollst mich Mako nennen, nicht Akagi, verstanden? Mako... Ich hab dich nicht gehört. Sag es mir ins Gesicht. Mako... Ernsthaft? Gerade wenn wir über etwas Wichtiges reden. Du wusstest, dass ich das tun würde. Ich habe eine Frage. Was siehst du überhaupt in mir? Gute Frage. Verdammt, wir reden über ein wichtiges Thema. Du wusstest, dass ich das tun würde. Was ich an dir mag? Dein Gesicht, schätze ich. Was? Also ist dir meine Persönlichkeit egal, oder wie? Aber du hast nun mal ein hübsches Gesicht. Sind dir deine inneren Werte immer völlig egal? Nun ja, du bist niedlich. Nochmal, das ist gerade nicht der Punkt. Du bist niedlich, Ryoko-chan. Verdammt, halt die Klappe! Was ist, wenn du jemanden niedlicheren findest? Würdest du dann mit ihr gehen? Ist möglich. Stirb! Werd nicht böse. Du hast eine Menge Sachen, die ich an dir mag. Zum Beispiel deine Gesichtshitten, das ist alles, worum es dir geht. Das habe ich nie gesagt, oder? Was soll denn sonst so tat an mir sein? Nichts. Hm? Nichts? Überhaupt nichts? Nope. Du hast es doch selber gesagt. Du bist leicht reizbar und grob. Oh, tut mir leid, wenn ich nichts. Und du bist unglaublich nervig, wenn du so schmollst. Ah, Mann, warum trennen wir uns dann nicht? Geht das schon wieder los? Klar, du hast eine Menge Probleme, aber... Schnauze, ich will das nicht hören! Aber ich mag dich trotzdem. Jetzt sagst du doch nur wieder, dass du meine Titten magst, oder? Ich mag auch deinen Charakter. Dass du leicht reizbar bist, deine Grobheit, Ryoko-chan. Ich bin dir verfallen. Wenn du glücklich bist, kannst du das ruhig zeigen, weißt du? Mann, halt die Klappe! Es stimmt aber. Du bist einfach so niedlich, dass ich dich einfach ärgern muss. Dann sag mir nochmal, dass du mich magst. Soll ich dir sagen, dass ich dich liebe? Von mir aus, sag mir, dass du mich liebst. Sag bitte. Sag es mir bitte. Nenn mich Mako. Mach schon und sag es endlich. Ryoko, ich liebe dich.